Moin moin, ich bin's, euer Flatti. Vor wenigen Tagen kam die neue Fortnite-Season raus, Season 9, und da habe ich gedacht, ich mach mal wieder ein paar Tänze nach. Ich wünsche euch viel Spaß bei einem Zuschauen. Gackerschritt, Posaunenloop, Schildwirbler, Lockerer Schachtel. So, das waren ein paar Tänze aus der neunten Saison. Ich hoffe, euch habt das Video irgendwie unterhalten. Und bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heißt, wartet noch. Oh! Oh! Vielen Dank.